Vase genommen, weil wir sonst nichts hatten. Da sind jetzt 60 Gramm Proteinpulver drin und 600 Milliliter Milch und 2 Bananen. Kannst du auch gerne mal runterrechnen, das ist so lecker. Instagram versus Reality. Einfach aus einer Vase trinken. Kann man mal machen. Und das ist die Aussicht. Ich werde mich nie dran gewöhnen können. Es ist einfach zu schön. Die Ruhe vor dem Sturm. Heute Abend findet das allererste Lagerfeuer der neuen Staffel Temptation Island VIP statt. Und das wird spannend. Ich bin voller, ich will nicht sagen Vorfreude, aber eher voller Spannung, weil man nie weiß, wie wird reagiert, wie nehmen die jeweiligen Partner auf, was in der anderen Villa passiert. Deswegen, ich bin sehr, sehr, sehr gespannt, gehe jetzt die Moderation durch und habe jetzt gerade die letzte Stunde damit verbracht, mich um mich selbst zu kümmern im Sinne von Power Talks, Meditation. Das ist einfach immer. Und das Ganze habe ich hier in diesem traumhaften Garten in der Hängematte gemacht. Also es tut mir leid, aber das ist einfach zu schön. Ich bin so dankbar, das erleben zu dürfen. Diese Hängematte und Achtung, hier oben, wumm, kommt die Sonne durch. Traumhaft. So, jetzt geht's nochmal ein letztes Mal zur Produktion und dann besprechen wir nochmal alles für heute Abend. Und dann geht's auch schon los zum allerersten Lagerfeuer. Ich habe einen Hunger, ich sag's euch. Das letzte Meeting ist rum. Hier befinden sich meine Abläufe für heute Abend, alles Wichtige. Ich habe schon mal ein paar Fragen aufgeschrieben, aber ein Großteil passiert dann spontan und jetzt geht's schnell zurück. Dann wird schnell gegessen und dann geht's ab in die Maske und dann geht's los. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ich bin fertig geschminkt für heute Abend. Frisur sitzt auch schon. Wieder schön von unten nach oben. Ah, ich lieb's. Warte, Was sagst du, Chrissy? Schön. Sieht gut aus. Ja, schön. Guckt euch dieses Video an, was wir gerade als Reel gepostet haben. Das ist zu krass, wie Chrissy. Wisst ihr was? Diese Frau, die ich jeden Morgen gefühlt besteige, mich am Pool auf sie drauflege. Wisst ihr, was die gerade zu mir gesagt hat? Die Anmerkung. Die Anmerkung war, du betitelst deine Story und sagst, da steht nur mein Name, kriege ich kein Herzchen mehr. Ich kriege keine Herzchen mehr. Chrissy, Du steigst mich jeden Tag, aber die Herzchen fehlen. also mir wäre es lieber, ich finde Besteigen besser, als wenn man ein Herz Und kriegt. ich will beides. Die kriegt nicht genug, sag's euch. Es geht gleich los zur nächsten TV-Show. Aber wenn ihr jetzt RTL einschaltet, seht ihr noch eine ganz andere Show. Und zwar die ultimative Chartshow. Es war so witzig mit Frauke Ludewig, mit Lorenz Büffel, Andreas Gabalier, Captain Jack, mit Mike Singer war auch noch mit dabei und so weiter. Jetzt geht's los! Leise war gestern, heute wird's laut, denn wir feiern die besten Hits vom Ballermann. Roar! Die Party-Hits aus 5 Jahrzehnten. Ich habe Angst. Darauf wurde ich nicht vorbereitet. Ist ja eigentlich deutsches Kulturgut, oder? Schaut euch diese Sterneküche hier mal an. Chrissy und Annika haben gezaubert. 1000 Dank. Und 1000 Dank. Gerne, guten Appetit. Und wir sind zum Essen gekommen. Jeder das, was er kann. Geil. Es geht los. Hier sind meine Moderationskarten. Temptation. Jetzt geht's ans Set. Das allererste Lagerfeuer. Und ich muss aufräumen, sehe ich gerade. Ich liebe diese Mähne. As the sun goes down, hey, doesn't matter where we are, doesn't matter where we are. Ich bin zu klein für den Spiegel. Hallo. Oh, es ist 3 Uhr und wir sind jetzt wieder zu Hause. Das war wild. Also, Spoiler, harte Schalen, weicher